Roger Federer ist einfach der GOAT von der Schweiz. Man kann sagen, was man will, aber auch wenn man nicht Tennis gespielt hat oder man hat es gehasst. Warum kommt der Roger Federer? Ich bin vor dem Fernsehen und hat den gemacht. Und hat den Böllen angeschaut. Ich bin ehrlich, ich liebe ihn. Ich liebe ihn. Ich bin ganz ehrlich, ich habe früher Tennis gespielt. Ich war so R6 oder, keine Ahnung, R7 gewesen. Nicht wirklich super im Tennis, aber dennoch, kaum hat der Mann anspielen, ich bin dort gewesen, so, what the fuck. Immer in seinen Tennisspielen, seine riskanten Dinge, aber er ist so, fuck it, ich bin Federer, Mann, was wollt ihr? Mit dem da unten durchspielen oder irgendwie Kinder säckeln und der Ball so, Opa! Ich sag euch, Traum, die schauen schon so 7, 8, 9, 10, ich weiß nicht, wie oft Wimbledon geschaut wird oder so. Die schauen ein paar Millionen Leute zu, du ohne Druck einfach nur, whoop, schaust hin und du hast einen Punkt gemacht. Was ich mich ab und zu gefragt habe, boah, wie wär's, das Kind von Roger Federer sein, Bro? Stell dir mal vor, du kannst einfach in deiner Schule sagen, du sagst so einem Kind von Roger Federer so, ja, hol mal deine Eltern zu einem Elterngespräch. Läuft einfach der Roger Federer da rein, Bro. Dann würde ich sagen, hey, was willst du für Noten? Sechser? Ja, ist gut. Gib mir grad, ah, ja, sicher, ja, ist gut. Nicht der Einzige, der sich so mal etwas schon vorgestellt hat, so Roger Federer als Papi, oder? Gut, ich gebe zu, es ist vielleicht ein bisschen weird, okay? Aber wäre schon Flex, checkt ihr? Digga. Der Federer, wahrscheinlich gehe ich nicht davon aus, dass Sie das Video sehen. Sehen Sie das Video? Wow, ich bin immer noch begeistert von Ihnen. Was sagt ihr da draussen? Schreibt es mal in den Kommentaren. Wird es irgendwann einmal wieder jemanden in der Schweiz geben, der jemand auf dem gleichen Level spielt wie der Roger Federer? Oder der zumindest so ein Ansehen von der Schweiz bekommt wie der Roger Federer? Schreibt es mal in den Kommentaren, würde mich wirklich interessieren.